베를린 남서쪽에 있는 작은 농촌. 한적했던 마을이 축제로 들썩거립니다. 근데 즐거운 건 관광객만이 아닙니다. 주민들도 누구보다 흥겹게 축제를 즐기고 있습니다. Ich bin seit das 4. Mal jetzt die Erntekönigin hier auf der Domäne Dahlem. Ich mache auch jedes Mal die Erntekrone, die da hinten steht, die große, die schmücke ich jedes Jahr und mache das ehrenamtlich. Das ist kein richtiger Job, bezahlter, sondern einfach eine ehrenamtliche Arbeit hier an der Domäne. 그러고 보니 옛 성주로 변신한 주민들도 보이고요. 옛날에 사용하던 탈곡기를 이용해서 아이들에게 색다른 경험을 주는 주민들도 있군요. 주민들이 자발적으로 참여해 만드는 즐거운 시간 덕분에 이 작은 농촌은 1년에 3만 명 이상이 찾는 관광 명소가 됐습니다. Und zu diesem Erntedankfest sind wir jetzt das 2. Mal und das ist einfach ein schönes Familienfest, weil Kinder eben ganz viel machen können und es gibt leckeres Essen. Ja. 농촌에 잠시 머무는 사람들, 그곳에서 살아가는 사람들, 행복한 나라 독일. 살기 좋고 살고 싶은 농촌은 어떤 모습일까요? 여러분도 궁금하시죠? 독일 남서쪽에 스위스와 프랑스 경계에 위치한 바덴-뷰르텐베르크주. 알프스가 가까워서 겨울이 되면 스키어들이 아름다운 설원을 수놓는 관광 명소입니다. 그런데 유난히 이곳이 사람들에게 인기 있는 이유는 따로 있었습니다. 바로 스키장 가까이 마련되어 있는 농가 민박들 때문입니다. Und Sie übernachten hier bei einer Pension. Ist es in Ordnung hier Ausstattung? Ja, und so? sehr gut. Ja, alles sehr sauber en gute Preis. En, dicht bij die skipiste. Dus we kunnen schnell naar de skipiste laufen. 소박하지만 번잡하지 않아서 몸과 마음을 쉴 수 있는 농가 민박. 이 가족은 해마다 겨울 휴가를 이곳에서 보낸다고 하네요. Ja, Erik komt eraan, Kees. 영국, 프랑스와 더불어 일찍부터 농촌 관광이 발달한 나라 독일. 그중에서도 유럽의 허파로 불리는 울창한 흑림 지역은 한때 무분별한 개발로 사라질 위기에 처하기도 했지만 사람들의 노력으로 울창한 숲으로 다시 살아나서 독일 농촌 관광의 중심이 되고 있습니다. 알프스 산악 지역이라 농업 조건이 불리했던 지몬스 발트 지역. 감소하는 인구와 농가 소득을 올리기 위한 자구책으로 선택한 것이 바로 농촌 관광이었습니다. 이곳에서 2대째 목축업을 하고 있는 후베르트 바이스 씨. Ist gut, hä? Magst du wegen Hai haben, hä? Ist lecker, hä? Super. 소염을 챙기고 돌보는 모습이 여느 축산 농가와 별 다를 것이 없어 보이지만은 그는 10년 넘게 농한기를 모를 정도로 바쁜 일상을 보낸다고 합니다. So. Ha? Oh, ich bin ja dreckig, guck mal. 아침 내내 부지런히 움직이던 그가 갑자기 옷을 갈아입습니다. So, Herr Weiß, warum ziehen Sie sich um? Heute bekomme ich viele Gäste. Viele Gäste kommen heute an und ich möchte sie in einem sauberen Anzug und einem sauberen Kittel begrüßen. 콧노래까지 부르면서 즐겁게 손님 맞을 채비를 하는 바이스 씨. 휴가를 보내러 온 관광객들을 위해서 방을 빌려주던 민박에서 시작했지만 지금은 다양한 체험과 맛있는 먹을거리까지 곁들인 농촌 관광으로 확대돼 어른뿐만 아니라 아이들에게도 인기가 많습니다. 기다리던 손님들이 도착하는군요.
So, hallo, das ist aber schön, dass Sie da sind. Das freut mich, ja? Hallo. Toll, wieder da zu sein. Echt schön. Haben Sie eine gute Reise gehabt? Ja, super. Wir gehen rein. Komm, wir gehen rein. Ich zeige Ihnen. 독일 중부도시 비스바델에서 온 하우스트 씨 가족은 이 농가의 단골 손님이라고 하네요. 다양한 도시에서 휴가를 즐기러 온 사람들. 요란한 소리를 내며 등장한 트랙터가 반갑게 인사를 건네는 것 같네요. 첫 번째 시간은 트랙터 관광. 같이 올라르던 농업용 장비가 멋진 관광차로 변신을 했습니다. 이렇게 트랙터를 타고 형님이 선물하는 아름답고 안락한 시간을 즐기는 것이죠. 이런 매력 때문에 매년 이 지역 인구의 10배가 넘는 3만 명의 관광객이 이곳에 머문다고 합니다. 목축과 임업이 주산업이었던 지몬스발트의 6개 마을은 50여 년 전부터 이렇게 관광산업으로 시선을 돌려 독일 최고의 농촌 관광 지역으로 다시 태어났습니다. Wie war die Fahrt? War wunderschön, ein bisschen wackelig, aber ist gut. Und das schöne Wald genieße, die Schwarzwaldluft noch dazu. Im Traktor, das macht er den ganzen Sommer mit seinen Kurgästen. Zu Hause spielen wir halt mit Freunden oder so und sind die ganze Zeit drin. Und wenn man hier rauskommt, dann sieht man Tiere und so und ist auch viel besser hier draußen. Also in der Stadt haben wir immer spielen wir Computerspiele oder treffen die Freunde und hier ist es mal was anderes, man ist an der frischen Luft und die Natur kann man auch anschauen, sieht ganz schön aus und ja, ist auch mal ein toller Anblick von oben so ins Tal zu gucken. 자, 이번에는 직접 빵을 만들어 보는 시간. 아이들에게 가장 인기가 많은 체험 프로그램이라고 하네요. 만들어진 빵만 사 먹던 아이들이 스스로 빵을 만들어 보는 시간은 색다른 경험이 되기 때문이죠. 반죽은 이렇게 옛날 방식으로 화덕에 넣고 굽는데요. 자, 이제 빵이 익기만을 기다리면 되겠죠? 빵이 맛있게 익는 동안에 아이들은 자유롭게 농가 체험을 하게 되는데요. 농가마다 아이디어가 가득한 체험 덕분에 이 지역의 농가를 재방문하는 관광객 비율이 절반을 넘는다고 하네요. Also, ich mag reiten, also ja, und mir hat's gefallen und es war schön. Es ist sehr schön, es ist sehr erholsam. Vor allen Dingen für uns als Eltern, weil die Kinder haben Freiheit, können laufen, spielen, mit Tieren was machen und wir können ganz toll uns entspannen. Gell? Und wir kommen immer wieder gern hierher, muss man sagen. Das Essen ist auch sehr gut, sehr lecker und einfach schöne Erholung. So ist schön. 아이들을 위한 다양하고 차별화된 체험 그리고 편안하게 휴식을 취할 수 있는 시간이 도시인들의 발길을 이곳으로 이끄는 이유가 됩니다. Oh, ha? So, ein gutes Brot muss klingen wie eine Melone. Hohl. Hörst du? Und dann ist es gut gebacken. 정말 멜론 같은 소리가 날까요? 아이들 표정에 호기심이 가득합니다. Und? Halt mal grad. 하지만 뭐니 해도 아이들 관심은 자신이 만든 빵이 맛있게 잘 익었을까 하는 것이죠. Stellen wir doch alle hier dabei. Vorne ist nicht ganz so heiß. 제대로 잘 부푼 빵만큼 아이들 마음도 한껏 부풀었습니다. Lecker, hä? Und wenn ihr keine kleinen Kinder habt, dann vielleicht welche daheim, dann könnt ihr sie weiter. Und dann kann man 2 Töne pfeifen. 이웃집에서 관광객들을 위해 직접 만든 전통 피리를 선물하는군요. 농촌 관광이 주는 또 하나의 매력은 이렇게 사람과 사람이 만나는 공간이라는 점이 아닐까요? 스쳐 지나가는 곳이 아니라 마음에 오래 담아둘 수 있는 추억이 있는 공간이 되고 있는 것이죠. Ich bin bei meiner Arbeit froh, wenn sich die Gäste sehr wohlfühlen und wenn sie glücklich nach Hause fahren.
Und meistens kommen sie wieder und dann fühlen sie sich, als wenn sie nach Hause kommen. Man beginnt eine emotionale Verbindung zu den Gästen zu erreichen. Es sind keine Nummern, keine Zahlen, es sind Menschen, die sich miteinander als Freunde begegnen und wieder verabschieden. 농업에 관광을 접목시킨 농촌 관광이 시작된 지몬스발트. 매년 많은 사람들이 도시를 떠나서 이곳에서 휴가를 즐기고 있습니다. Das Simonswälder Tal erstreckt sich hier über diese 8. Und hier auf dem Mühlenrundweg, der hier auf dieser Karte eingezeichnet ist, hier rüber und geht hier das Tal wieder nach vorne. Und hier sind die verschiedenen Wanderzeichen der Region. Das Spezielle hier vom Mühlenrundweg ist eine spezielle Tafel kreiert worden, dass es hier ganz einfach ist, die Region gut zu erkunden, auch für Ortsfremde, für Gäste hier, ohne dass sie sich verlaufen. Also recht einfach alles zu finden hier in der Region. 지몬스발트는 농촌관광이라는 새로운 농촌의 모습을 제시하고 있는 것이죠. Der Tourismus für die Bauern kam als zweites Standbein natürlich, neben der Landwirtschaft. Das ging ja alles immer weiter zurück, die Preise sind gefallen und dadurch haben die Bauern ein zweites Standbein gebraucht zum Überleben hier. Und mittlerweile ist es bei vielen Bauern ein Miterwerb, der Tourismus und die Übernachtungen. Ansonsten müssten sie die Landwirtschaft und die Höfe. 농가에서 휴가를 일하는 독일 농촌 관광은 농가 소득에 어떤 변화를 가져왔을까요? 20년 넘게 농촌 관광 운동을 지원하고 있는 지몬스발트 시장을 만나봤습니다. Jetzt ist natürlich unsere Übernachtungsbreite vom Campingplatz auch eine wichtige Infrastruktureinrichtung für Gäste, die eben Camping mögen, bis hin über Urlaub auf dem Bauernhof, bis hin zu Hotels. Nehmen Sie jetzt einfach mal einen Durchschnittspreis an Übernachtungen, weiß ich jetzt nicht, nehmen wir mal einfach 50 oder 60 Euro an, dann multiplizieren Sie diese Zahl mit 50 Euro, dann liegen wir irgendwo bei 6 Millionen Euro alleine nur an der Übernachtung. 독일에서 가장 큰 면적을 가진 주이자 가장 오랜 전통과 문화유산을 간직한 곳 바이에른주입니다. 마을 어디를 둘러도 고풍스러운 한 폭의 그림 같은 풍경이 펼쳐지는데요. 독일 마을들이 고스란히 옛 정취를 간직할 수 있는 비결은 뭘까? 그 궁금증을 풀기 위해서 건축을 담당하고 있는 시청 직원을 따라가 봤습니다. Grüß Gott, Müller. Schön, dass Sie Zeit haben. Vielen Dank. 오늘 집수리를 신청한 주민의 집 상태를 보러 온 것이라고 그러는데요. Ah ja. So, Herr Müller. Um die Tür geht's diese jetzt. Tür geht's, genau. Die Höhe ist für mich gerade ausreichend, aber mein Sohn Naja gut, ist größer. Ich merk's. Ja. Das passt nicht. Und das ist noch eine der wenigen Türen, die natürlich original Die ist original, genau. hier. 참 한눈에 봐도 오랜 시간과 역사가 느껴지는 문이군요. Türe, die müsste ungefähr aus dem 18. Jahrhundert sein. Das kann man hier einmal an dem Kastenschloss erkennen und zum anderen an hier diesen barocken Beschlägen mit den geschmiedeten Nägeln noch drin. Dass die Türe ca. 1780 bis 1830 könnte es sein. Sieht man auch hier noch, dass man hier noch die alten Lehmgefache überall hat und die Fachwerkhölzer. Hier fehlt ein Holz, das ursprünglich hier oben als Kopfband nochmal mit reingegangen ist. Das wurde hier ausgewechselt und war früher hier ein Balkenstreben noch mit drin. 그러니까 이 문은 200년이 훌쩍 넘게 이 자리를 지키고 있었던 거네요. 그러다 보니 문 하나 고치는데도 주인 마음대로 할 수 없는데요. 바로 바이에른주에서 시행되고 있는 문화재 보존법 때문입니다. Dann wird es in Ordnung. Auch hier haben wir viel renoviert, aber auch hier sieht man, die Balken
wie sie ursprünglich waren. 기둥 하나도 마음대로 고칠 수 없어 불편하기도 할 텐데 불만스러운 모습은 어디에도 찾아볼 수 없습니다. Ja, da haben Sie recht, das ist manchmal unbequem, denn wenn man renovieren oder etwas verändern will, muss man immer am Landratsamt, an der unteren Denkmalbehörde nachfragen und ja, sich das genehmigen lassen. Es dauert seine Zeit, man muss eben diese Genehmigung einholen und manchmal ist es auch teurer, als wenn man jetzt ein neues Haus baut und da irgendwas verändert. Auf der anderen Seite gibt es aber auch Zuschüsse. Also für manche Veränderungen gibt es dann Zuschüsse vom Landratsamt. 집안이 문화재 보존법으로 관리된다면 건물 외관은 경관법이 적용되고 있습니다. Dann, dass die Dacheindeckungen über den Vordächern beziehungsweise auch hier oben das Hauptdach wieder naturrote Tonziegel sind, keine Betondachsteine, sondern Tonziegel sind. Sieht man. Wenn es zum Verbinden von Alt- und Neubauten geht, dass man dann zumindest versucht, entweder am historischen Vorbild zu bleiben. 경관법은 건물을 새로 짓거나 고칠 때 일종의 기준을 마련한 건데요. 목재로 된 창문을 설치할지 색은 무엇으로 할지까지 세세하게 명시되어 있다고 하네요. Also unter Ensembleschutz, dann wären hier schon sehr viele moderne Gebäude. Man hat in den 60er Jahren da sehr viel falsch gemacht. Man sieht es zum Beispiel jetzt hier bei dem nächsten Gebäude. Das ist ein Gebäude, was 1960, 1970 gebaut wurde. Es passt nicht hinein. Es stört das Bild. Gut, man kann sich natürlich vorstellen, wenn man so einen historischen Ort hat und mal ein bisschen Werbung dafür macht, weil das Gefühl in dem Ort ist einfach angenehm, wenn man hereinkommt in so einen Altort. Und wenn man das vernünftig macht, dann kann man auch viele Touristen herbekommen und Touristen bringen wieder Geld und mit Geld kann man natürlich auch wieder die Denkmäler erhalten. 경관법은 급속한 산업화 과정에서 농촌 환경과 전통이 파괴되는 것을 막기 위해 시작됐지만 훼손되지 않은 농촌의 모습은 풍성한 관광 자원이 됐습니다. 농촌다움을 지킨 것이 곧 농촌의 경쟁력이 된 것이죠. 독일 농촌 관광이 아름다운 자연과 전통을 지킨 모습으로 경쟁력을 갖췄다면 농촌 관광을 확산시킨 건 농가 스스로 마련한 철저한 관리와 서비스 정신이라고 할 수 있습니다. 이곳은 홈베르 마을의 한 어린이 전문 체험 관광 농가인데요. 우수 농가에게 주어지는 여러 인증 마크가 눈길을 끄네요. 오늘 이 체험 농가에 도시에서 특별한 방문객이 찾아왔습니다. Frau Kraft, hallo. Süß, herzlich willkommen bei uns. Vielen Dank, ich komme zur Prüfung. Ja. Wie besprochen. Ich freue mich, dass Sie hier sind. Bitte kommen Sie doch. 농촌 체험 관광과 관련된 다양한 일을 하고 있는 독일 농업협회에서 온 사람입니다. Das hier ist die Galeriewohnung Birkenholz. Bitte schön. Dankeschön. 독일 농업협회는 2만여 개의 체험 농가 회원이 함께하고 있는 독일에서 가장 큰 농촌 관광 조직인데요. Ich nehme an, das hat nur eine Küche, das Objekt. Ja. Das heißt, es ist nur eine Das ist Küche. eine Einbauküche. 독일 농업협회에서는 농촌 관광 회원 농가를 관리하고 심사를 해서 우수 농가 인증 마크를 부여하고 있다는군요. Alles Thomas-Servis. 숙소에 마련된 그릇 하나하나에서부터 쓰레기통까지 세심하게 점검을 하는데요. 독일 농업협회 인증을 받으려면 모두 무려 225개 항목을 통과해야 한다고 하네요. Das ist eine ganz kleine. Nur so ein bisschen so das Allernötigste. Ja. Aber unten im Getränkeraum ist eine ganz große. Das ist nur so fürs Erste, dass man schnell was zur Hand hat. Ne? 도대체 어떤 항목들이 있기에 225가지나 될까? 같이 점검을 좀 해볼까요? 주변 관광지와 도움을 받을 수 있는 기관들에 대한 정보도 책자로 마련해야 하고요. 창문마다 커튼이 제대로 작동하는지, 가구들은 편안하게 휴식을 취할 수 있는 상태인지 등등 꼼꼼하게 살핍니다.
9 Ferienwohnungen und eine Wohnung, können Sie sich vorstellen, alle Zimmer zu checken, dauert schon mal so 20 Minuten und das mal 9 Zimmer. Das muss alles kontrolliert werden und dann dauert es eben den ganzen Tag. 숙소 안에서부터 아이들이 체험을 하는 환경까지 225개나 되는 항목을 철저하게 점검한다니 정말 하루가 모자랄 지경이네요. 이 과정을 통과하면 인증 마크가 주어지는데요. 지속적으로 관리가 이루어지기 때문에 한 번 통과했다고 소홀히 할 수가 없습니다. Unser großes Anliegen ist, dass alle Spielgeräte kinderfreundlich sind und richtig TÜV geprüft, damit keinem Kind etwas passieren kann. Und dann hören Sie wieder von mir. 네, 드디어 점검이 끝났는데요. 농가는 3년마다 점검을 다시 받아야 한다고 합니다. Prüfen alles, geben dann ein Zertifikat, eine sogenannte, wir nennen es eine 3 Jahre, eine Art Lizenz, dass er mit dieser Auszeichnung werben kann im Internet oder auf allen Werbeplattformen. 독일 농업협회에서 인증한 체험 농가에는 늘 방문객들이 끊이지 않는데요. 특히 이렇게 어린이 체험 농가로 차별화된 곳은 놀이기구와 시설이 어린이 체형에 맞게 설치되어 있고 부모가 쉴 수 있도록 자녀를 돌봐주는 베이비시터 서비스도 제공돼 어린 자녀를 둔 가족들에게 특히 인기가 높습니다. 독일도 역시 농촌 관광의 주 고객은 어린 자녀를 둔 가족입니다. 다양한 농가 체험을 통해서 교육적인 효과도 얻을 수 있기 때문입니다. Kuschelig und der ist auch lieb und will nicht immer so davonlaufen. Mhm, hast du den lieb? Ja. Ja? Was findest du den? 도시에서는 느낄 수 없는 체험 그리고 휴식이 어우러지는 농가 민박. 이런 이유로 이곳을 다시 찾는 관광객들이 계속 늘고 있다고 하네요. 독일 농촌 관광 성공 비결은 사람들 마음에 자연과 함께하고 자연 속에서 누리는 진짜 휴식이 무엇인지 알게 했다는 점입니다. Gelegenheit, ein Huhn anzufassen. Ja, das macht dir Freude, uns auch. Wir sind entspannt und das ist für uns Urlaub. 하지만 농촌에 머무는 시간은 도시 사람들에게만 즐겁고 행복한 것이 아닙니다. Wir haben ja 2 Betriebe auf unserem Hof. Einmal ist es der landwirtschaftliche Betrieb mit unseren Milchkühen und der zweite Betrieb sind die Ferienwohnungen. Das garantiert, dass unsere ganze Familie gut leben kann. Wir können in Urlaub fahren, wir haben ein schönes Leben. Ich lebe sehr gerne auf dem Land. Mit Ruhe und Gemütlichkeit, dann wisst ihr, egal von welchem Ort. Wir sind leider keine großen Fänger. 관광과 체험을 통해 활기를 되찾은 독일 농촌. 그와 함께 농가들이 변화를 시도하고 있는 것이 바로 생산의 가공과 판매를 접목하는 것입니다. 1차 산업인 생산에서 2차 산업인 가공과 판매 그리고 3차 관광과 체험 서비스를 모두 합한 것이죠. 요즘 우리 농촌도 주목하고 있는 소위 6차 산업이라는 겁니다. 작은 산골 마을 민스트팔에서 젖소 농가를 운영하고 있는 글로크노 씨도 일찌감치 가공과 판매에 주목했습니다. 10여 년 전부터 농가에서 생산한 우유로 치즈를 만들고 있는 글로크노 씨 부부. 처음엔 소량으로 시작했지만 지금은 생산한 우유를 전부 치즈로 가공해 판매할 정도로 인기랍니다. Das ist jetzt der Käsebruch, das ist der feste Bestandteil. Es gibt Käse und das Flüssige, das ist die Molke. Und die Milch, die wird gesäuert und da wird Lab dazugegeben und mit der Käsehafer wird es klein geschnitten. Und das ist dann das, was rauskommt, was Käse gibt. Kannst du machen? 두부처럼 말랑말랑한 상태로 먹는 이 치즈는 이 농가에서 가장 인기 있는 치즈인데요.
일주일에 약 1000개 정도가 팔린다고 하네요. 어떤 맛일지 저도 참 궁금하네요. 이외에도 이 농가에서만 판매되는 다양한 치즈들이 많다고 하는데요. So, wohin gehen Sie? Jetzt in den Käsekeller und tu den Käse abreiben mit Salz. 자, 그럼 저도 좀 따라가서 치즈 구경 좀 해볼까요? 이곳에서 숙성되는 치즈는 독일의 대표적인 하드 치즈인데요. 보통 3개월에서 1년까지도 숙성을 시켜서 먹는다고 합니다. Alle 2 Tage reiben wir diesen Käse ab, damit sich kein Schimmel drauf bildet. Und hier ist Wasser mit Salz, leicht gesalzenes Wasser und dann wird der Käse abgerieben. 소금물로 닦아서 곰팡이를 예방하고 온도는 12도에서 13도, 습도는 90 내지 95%로 맞춰야 질 좋은 치즈가 만들어진다고 하네요. 1. September. Jeder Käse hat ein Datum und das hier der 26.09. 치즈를 만드는 공장에 원유를 납품하던 농가였지만 자신의 이름을 건 유기농 치즈를 생산하면서 많은 것이 달라졌습니다. 이곳은 농가 이름을 딴 치즈 판매장인데요. 소비자들이 농가에 와서 치즈가 무엇으로 어떻게 만드는지 직접 볼 수 있고 구매할 수 있도록 한 곳이죠. Ja, wir achten halt auf das ganze Konzept, auf den Kreislauf, auch von der Wirtschaften her. Und daher gehört es einfach zu, wir produzieren ein Produkt und daher möchten wir auch das weiter gleich verkaufen an die Kundschaft. 우유 생산부터 치즈 가공까지 전 과정이 유기농이라는 인증서는 물론 치즈 생산 농가 자격증에 2001년부터 10년 동안 최고의 치즈 생산 농가로 선정이 되면서 글로코노시 치즈에 대한 신뢰는 더욱 높아졌는데요. 그의 치즈가 얼마나 특별한지 시내에 있는 호텔 레스토랑 요리사가 직접 치즈를 사러 왔네요. 그리고 또 잔뜩 치즈를 주문하는데요. 어떤 맛이 그를 사로잡는 걸까요? Ciao. Ciao. Tschüss. Also, ciao. Ciao. Also diesen Käse kaufen wir hier, weil wir einfach Bio-Qualität haben und Bio-Qualität ökologisch, auch von dem Hof her gebaut wird. Auch die Tiere sind speziell aufgezogen, sie haben eine spezielle Weide und der Käse schmeckt einfach anders wie Industriekäse. 몸에 좋은 치즈를 소비자가 안심하고 구매할 수 있도록 하려는 글로코노 씨의 마음이 통한 거네요. 아침 일찍 만든 치즈가 적당히 굳자 다양하게 허브도 뿌리고 향을 내서 포장을 하는데요. 어디론가 나갈 모양입니다. 오늘은 일주일에 한 번 시내 장이 서는 날이기 때문이죠. 시에서 농가들에게 소비자를 직접 만날 수 있는 직거래 장터를 마련해 준 것입니다. 일주일에 단 2시간이지만 소비자를 직접 만나고 그들의 반응을 볼 수 있어서 소비자들이 원하는 제품을 생산하는 데 많은 도움이 된다고 하네요. 이 장터에는 농가에서 직접 생산하고 가공한 식품들과 유기농산물들이 판매되는데요. 이 시간을 기다리는 손님들이 많다고 하네요. Halt ein Bio, es ist ein Biohof. Und Bio wissen wir, dass es also aus einem gesunden Anbau ist. Deshalb nehmen wir gern den Käse. Das ist eingepackt natürlich. Ich weiß, wo das Produkt herkommt, aus der Region, und dass es umweltfreundlich produziert wird. Und was mir wichtig ist, ein langer, kurzer Weg. 손님들에게 귀를 기울일 수 있고 건강하고 맛있는 치즈를 나누는 이 시간이 글로코노 씨 부부에겐 가장 행복한 순간이 아니겠습니까? Unsere Produkte und wir haben viel Arbeit damit, bis wir das produzieren, aber durch das, dass die Kunden das so gern kaufen, sind wir unheimlich glücklich drüber und zufrieden. 그날 저녁에 글로코노 씨 치즈를 사간 요리사가 궁금해져서 시내 호텔 식당을 찾아가 봤습니다. 오늘 농가에서 산 치즈가 종류별로 접시에 담겼는데요. 이 모듬 치즈는 다양한 치즈를 맛볼 수 있어서
이곳에서 가장 인기 있는 메뉴라고 하네요. Jetzt sind Sie gefordert, bitte, mit dem Käse oder so, jawohl. 도시에서 친구들과 휴가를 즐기러 온 사람들. 일상의 속도를 벗어나 천천히 주위를 돌아보고 싶어 농촌을 선택했는데요. 여러 마을 중에서 특별히 이 마을에 들게 된 이유가 있다고 하네요. Das besondere Käse, der wird hier im Ort in einer biologischen Käserei hergestellt und wir kommen einen weiten Weg extra hierher, weil auch hier dieser Käse ist. Sind die besondere Käse gewesen? Sind die besondere Käse? Auf jeden Fall. Das sind ja Käse, die hier vor Ort produziert werden und ja, das schmeckt man. 치즈 때문에 이 마을에 왔다는 얘기를 들으면 글로코노 씨 부부는 어떤 표정을 지을까요? 분주했던 하루 일과를 마치고 식탁에 둘러앉은 글로코노 씨 가족. 고단했던 일상의 피로를 서로 토닥이는 시간입니다. 올해 15살 된 아들 미르코. 그는 가업에 대해 어떤 생각을 갖고 있는 것일까요? Ja, also später würde ich auch gerne den Betrieb wie mein Vater weiterführen. Ja, also dadurch, dass man schon die ganze Kindheit mitarbeitet, lernt man viel und es macht Spaß. 아들과 함께 부부는 또 다른 변화를 준비합니다. 치즈 생산의 체험 관광을 접목하는 것이죠. Es ist ein Lebensmittel von den Leuten, das was sie essen und die wollen einfach die Hintergründe wissen. Also die Nachfrage nach der Führung ist sehr groß bei uns. Und für uns ist auch ein Zusatzeinkommen. 독일 농촌의 변화는 그곳에 사는 사람들이 행복해지면서 시작됐습니다. 행복한 사람들이 사는 곳이 바로 살기 좋은 마을이니까요. 농업인들이 행복해지면서 마을도 하나 둘 다시 예전의 활기를 찾기 시작했습니다. 하지만 사람들이 떠나지 않고 머물기 위해서는 살고 싶은 마을 그리고 살기 좋은 마을이 돼야 하는 것이죠. 인구 800명의 작은 마을인 아이드하우젠엔 아주 특별한 상점이 있습니다. 채소와 다양한 먹을거리가 싱싱해 보이긴 하지만 아직까지 특별한 건 잘 모르겠죠. 그럼 이 상점이 뭐가 특별한지 잠시 물건을 사러 온 주민들을 지켜볼까요? Guten Tag. Inwiefern ist es gut, hier einen Dorfladen zu haben? Wir freuen uns sehr darüber, sind sehr dankbar, dass wir einen Dorfladen haben. Wir kriegen hier alles gut bestückt. 상점에 장을 보러 온 주민인가 했는데 뭔가 물건을 가져왔네요. Hallo. Hallo. So, vielen Dank für die schnelle Lieferung. 직접 재배한 꿀을 가져온 이 마을 농업인이었군요. Also das sind die Honiggräserlinde mit Sommertracht und Waldhonig und mein Mann ist Imker und wir liefern immer den Honig hierher. 상점 안에는 마을에서 농업인이 생산한 농산물과 가공식품들도 판매하고 있는데요. 주민들이 마을에서 생산한 제품에 가장 가깝고 열렬한 소비자가 되는 셈이죠. 하지만 4년 전만 해도 이 마을엔 상점이 없었습니다. Wie finden Sie, dass Sie hier im Dorf, dass Ihr eigener Dorfladen Ja, sehr haben? gut, sehr gut. Ja, überhaupt für ältere Menschen, ne? Und kein Auto haben, keine Fahrgelegenheit, da ist das schon angebracht, ja. Ja, mir fiel es sehr gut, ja. Wir kaufen ja alles da ein. Haben sich halt dann viele Bürger von Eidhausen gesagt, Mensch, es ist schlecht, die wollen kein Auto haben, wie soll man dann einkaufen? Und dann haben sie sich zusammengesetzt und haben eine Idee gehabt, wir könnten ja mal so einen Dorfladen machen. Und so ist es eigentlich entstanden. Und er ist jetzt ungefähr 주민들이 스스로 조합을 만들고 돈을 모아서 만든 자치 상점 수익도
마을 공동으로 사용합니다. Und hier einkauft. Und der Dorfladen unterstützt ja auch die Vereine und die Vereine den Dorfladens helfen alle zusammen. Wenn man mal was braucht, kann man schnell herfahren und sich noch was holen, wenn was fehlt beim Fest zum Beispiel. Ja. 마을 주민들이 바로 상점의 주인인 셈이죠. 한때 사람들이 떠나고 상점마저 문을 닫았던 마을은 다시 활기를 찾았고 주정부에서도 교육과 의료 등 복지를 지원했습니다. Es geschafft haben, den ländlichen Raum in Bayern auch lebenswert zu halten für junge und ältere Menschen. Dazu gehören natürlich die Kinderbetreuung im Kindergarten, in der Schule, die ärztliche Versorgung durch 2 Ärzte, die Einkaufsmöglichkeiten für den täglichen Bedarf und auch die Anbindung. 독일 농촌 지원 정책의 기본은 주민이 농촌을 떠나지 않고 살 수 있도록 도시와 농촌의 생활 여건을 균등하게 해주는 것입니다. 예를 들면 마을에서 차로 10분 거리에 반드시 병원이 있어야 한다는 것들이죠. 병원뿐만 아니라 우체국과 은행과 같은 기본적인 서비스 시설도 마을 안에 마련하고 있습니다. 균등한 생활 여건이란 이렇게 어디에 살던 일정한 조건과 최소한의 서비스를 이용할 수 있어야 한다는 것이죠. Ich habe heute für die Magenspiegelung bekommen, ja. Und jetzt habe ich noch Kontrolle bekommen, ja. Und ich bin echt zufrieden, dass wir noch 5 Minuten fahren müssen in diese Klinik. Wir haben eine große Gemeinschaftspraxis, bieten das komplette Programm der inneren Medizin und auch ein Krankenhaus. Wir haben nicht diese Übervölkerung der Stadt, sondern nehmen uns die Zeit für unsere Patienten und sind natürlich mit vollem Herzen und vollem Seele dabei, dass wir unseren Patienten die beste Diagnostik und Therapie bieten können. 살고 싶고 살기 좋은 농촌을 만드는 일에 있어서 가장 중심은 그곳에 사는 주민입니다. 이는 바이에른주의 작은 마을 딩골스 하우젠에서 확인할 수 있었습니다. 20년 전에는 아무도 주목하지 않았던 작은 마을이 지금은 누구나 살고 싶은 마을이 된 딩골스 하우젠. Unsere Ortschaft lebt halt, also sage ich jetzt man sieht es ja, im Sommer blüht alles, ist alles begrünt, es sieht etwas freundlicher, schöner aus, also auch für Fremde. 20년 전 딩골스 마을은 버려진 집이 그대로 방치돼 있던 열악한 마을이었습니다. 아무도 머물지 않고 살고 싶지 않았던 이 마을에 20년 동안 어떤 변화가 있었던 걸까요? 변화는 1996년 낡은 버스 정류장을 고치면서 시작됐습니다. 그 후 포장으로 덮여있던 길을 벗겨내고 보도 블록을 깔았고 비어있는 건물을 재정비하고 집집마다 꽃과 나무를 심었습니다. 그 노력 덕분에 지금은 누구라도 머물고 싶은 마을이 됐죠. Die Straße Teer, die Gehsteige Teer bis zum Haus, nur die Teer, die breite geteerte Straße gesehen und wie im Prinzip die Leute alle nur durchfahren, hat es gewonnen in dem Sinn, dass die Leute mehr darauf aufmerksam werden, weil es optisch einfach schöner geworden ist durch die Bäume, durch die Bepflanzungen, durch die Pflasterarbeiten. Vorher war alles geteert. 재정비를 통해 겉모습뿐만 아니라 마을의 생태도 살아났습니다. 직선으로 흐르던 폴카와 개천을 곡선으로 흐르게 한 것뿐인데 말이죠. Im Zuge der ganzen Dorferneuerung wurde der ganze Bach wieder in ein anderes Bett gelegt. Also er meandert, er fließt mal schnell und mal langsam. Das heißt, es gibt wieder viel mehr Pflanzen, viel mehr Tiere auch, als es vorher gab. Und deswegen stehe ich jetzt hier und im Sommer sehen Sie hier Kinder spielen. Die Alten sitzen auf den Bänken und hier kann man Kneipkur machen. 14년 동안 재정비에 투자된 비용은 총 300만 유로. 그럼 비용은 어떻게 마련됐을까요? Es war eine Kombination aus Mitteln der Europäischen Union in Kombination mit Mitteln der Landesregierung von Bayern und natürlich auch eine Eigenbeteiligung der Gemeinde Dingolshausen
und in der Form von Erschließungsbeiträgen natürlich auch eine Eigenbeteiligung der Bürgerinnen und Bürger, deren Grundstücke an den Veränderungsbereich angeschlossen waren. Also aus EU-Mitteln und den Landesmitteln ungefähr 50% bis 60% und Eigenmittel der Bürger ungefähr 15% bis 20%. 낙후된 농촌을 살리려는 유럽연합의 리더 플러스 정책으로 자금을 지원받으면서 마을 재정비 프로젝트는 탄력을 받기 시작했습니다. 하지만 딩골스 마을 변화의 중심에는 언제나 마을 주민들이 있었습니다. Ja, die Bürger durften ja mitbestimmen. Ne? Zum Beispiel die Pflanzungen, was sie wollten, Pflanzen oder Bäume oder so. Oder wenn sie einen Baum wollten, auf dem Gehsteig dürften ja die Bürger entscheiden. Nicht? Wer keinen wollte, der hat auch keinen bekommen. Oder an den Häusern. Nicht? 모든 것을 결정한다는 건 책임도 따른다는 것이죠. 그래서 주민들은 기꺼이 자금을 보탰습니다. Und heute sind die Leute ja froh, dass es so ist. Nicht? Es ist bezahlt, nicht? Und fertig. Nicht? Wenn man eine schöne Wohnung hat will, muss man auch viel investieren. Nicht? Und da ist es halt auch so. Nicht? Wir sind auch sehr stolz, dass die Bürger das auch selbst in die Hand genommen haben und viel dazu beigetragen haben, dass es so schön geworden ist. Nicht? 한 달에 한 번 딩골스 하우젠에서는 주민자치위원회가 열립니다. 12명의 주민대표 그리고 시장 1명으로 구성된 자치위원회에서는 마을 재정비에 대한 새로운 계획이나 과정에 대해서 끊임없이 토의하고 논의하는 것이죠. 오늘은 올해부터 2015년까지 마련할 마을 공동회관에 대한 얘기를 나누기 위한 모임인데요. 회의에서 결정된 사항은 60명으로 구성된 주민 실무 모임에 전달이 되고 주민들이 낸 의견을 다시 모아서 최종 결정은 주민들의 투표로 결정된다고 합니다. Kamen immer mehr Leute dazu zu sagen, ja, es ist wichtig, wie wir unser Dorf gestalten. Ich möchte hier leben, ich möchte hier auch arbeiten. Ich möchte hier mitgestalten. Ich möchte gerne, dass wir ein modernes, zukunftsfähiges Dorf haben. 우리는 딩골스 하우젠의 사례를 통해서 독일 농촌의 미래를 만든 것이 무엇인지 알 수 있습니다. Optimismus verbreiten. Ich wohne gerne hier. Ich bin gerne Bürger von Dingolshausen und ich nehme meine eigene Zukunft selbst in die Hand. Ich lasse nicht fremdbestimmen. 그날 저녁에 마을 주민 한 명이 시장을 찾아왔습니다. Und wir haben eine Festlegung zwischen 30 und 45 oder 48 sogar. Ja, also dann geht es um die Dachneigung. 자기 집안에 주차장을 만드는데도 마을의 조화를 생각하고 의논하는 사람들. 마을의 변화 중 가장 큰 변화는 역시 사람입니다. Die letzte Woche war ich im Urlaub, die vorletzte Woche wollte ich denjenigen. 인구 1000여 명이 전부인 작은 마을 딩골스 하우젠. 이 마을에서 태어나고 자란 자그마한 시장은 고향 마을의 변화가 누구보다 자랑스럽습니다. 사람들이 머물지 않았던 마을에 떠났던 사람들이 다시 돌아오고 이곳에 머무는 사람들이 행복하다고 말하는 농촌. 그가 오랫동안 꿈꾸던 미래이기 때문입니다. 하지만 그에게 딩골스 하우젠의 변화는 여전히 진행 중입니다. 하루 일과를 마친 저녁 시간, 마을 주민들이 회관에 모였습니다. 딩골스 하우젠 오케스트라 연습이 있는 날이라고 하네요. 1, 2, 1. 뭐 완벽하고 뛰어난 솜씨는 아니지만 함께 어울려 연주를 하고 음악이 주는 감동을 나누는 사람들. 딩골스 하우젠이라는 이름이 준 행복입니다.
마을이 바뀌면서 떠났던 젊은이들도 다시 마을로 돌아왔습니다. 그렇게 마을의 미래를 모두가 함께 만들어가고 있는 것입니다. Bin dann wieder zurückgekommen, weil daheim ist es doch am schönsten. Hier ist die Familie, hier sind die Freunde, hier ist die Musikkapelle, hier mache ich Sport. Hier fühlen sich alle wohl. Ich bin ein Dingelshauser Bub und für Dingelshausen ist mir also mein Ein und Alles und auch die Musik und die ganze Gemeinde und ja, von der Jugend bis zum Alten gehört alles, ist eine Gemeinschaft und es ist eigentlich für mich das Schönste, dass es immer eine schöne Kameradschaft ist, weil das anders können wir es eigentlich gar nicht vorstellen. Also 소박하지만 참 행복하고 여유로운 모습이죠. 사람들이 서로 어우러져 살아간다는 게 바로 이런 모습이 아닐까요? 여러분이 생각하는 살고 싶고 살기 좋은 농촌은 어떤 모습인가요? 농촌에 사는 사람들이 행복하고 그곳에 머무는 사람들이 마음을 편히 쉬어가는 곳. 독일 농촌의 모습 속에서 그 답을 찾을 수 있지 않을까요? 여러분은 어떤 마을에 살고 싶으십니까? Rorate celide super et nobis bluantiostum. Rorate celide super et nobis bluantiostum.